Welches Lied war, sagt es erkannt? Wie geht's eigentlich weiter? Weiß ich nicht, da bin ich immer schon weggerannt an der Stelle. Das ist der Rhythmus, wir merken das bei einigen, dass große Emotionen hervorruft und wir möchten deswegen auch diesen Rhythmus nutzen und ein paar Songs für euch hier auf die Bühne bringen. Acapella. Und dazu brauchen wir natürlich eure Unterstützung. Wenn ihr die Songs erkennt, nehmt ihr die Arme nach oben, ihr klatscht in Rhythmus mit, ihr unterstützt uns. Wenn ihr die Songs nicht erkennt, bitte nehmt ihr die Arme trotzdem nach oben und klatscht in Rhythmus, das ist für das Gruppengefühl ganz wichtig. Deswegen frage ich euch jetzt, ob ihr bereit seid, denn wir laden euch jetzt ein auf einen kleinen Urlaub, einen kleinen Kurzurlaub, siebeneinhalb Minuten in die Sonne. Wer von euch möchte in die Sonne, in den Urlaub, an den Strand? All inclusive mit uns. All inclusive. Wer von euch hat schon mal All-Inclusive-Urlaub gemacht? All-Inclusive, so ein Club-Urlaub. Ja, dem hat es gefallen? Ja, ich war auch mal All-Inclusive in so einem Club und das war wirklich zwei Wochen nur auf der Flucht von den Animateuren. Das ist wirklich der Hammer, du wirst früh, fällst du aus dem Bett, unten ist schon Waterstep Aerobic with Ogre, wo die weiblichen Hotelgäste unten im Pool durchgebalkt werden. Und dann sind die den ganzen Tag auf der Jagd, die finden dich überall. Ich habe mich am Strand am letzten Zipfel, da habe ich mich bis zum Hals eingegraben. Sie haben mich ausgegraben, ich musste Boccia spielen. Es war Wahnsinn. In der zweiten Woche, ich war wirklich am Durchdrehen, ich hatte Verfolgungswahn. Die haben sogar die Toilettentür aufgebrochen und haben gefragt, ob ich Bingo spielen möchte. Es ist wirklich ganz verrückt gewesen, deswegen, ich mache keinen Club-Urlaub mehr. Aber wir wissen, dass dort die Rhythmen ein bisschen knallen müssen und dass die Sonne wichtig ist, die Getränke sind wichtig. Und deswegen, bevor ihr jetzt ausschwärmt und euch gleich alle pro Hand drei Getränke besorgt, damit der zweite Teil locker wird, noch ein kleiner Urlaub mit uns. Seid ihr bereit? Ja! Okay. Here comes the sun, da-da-da-da. Here comes the sun and I sing it's alright. Oh, come on over, have some fun, while dancing in the morning sun. Look into this bright blue sky, come and let your spirit fly. Living it up this bright new day, summertime it's time to play. Doing things that feel so good, will get us to the motion. What a feeling, it's never been so easy when I'm dreaming. Summer dreaming when you're with me.